I'm alone, I'm alright, it's so cold outside Alter Bruder, ich kann nicht mehr Was machst du denn da draußen? Da bist du, Alter, du hast gesagt, du bist... Bruder, ich bin doch drinnen Ja, Bruder, ich hab gedacht, du bist draußen, du hast gesagt, du kommst gleich Was ist denn los mit dir? Bruder, wo ich telefoniert hab, ich stand hier beim Haus im Wald, weißt du Achso, oh mein Gott, ja, alles gut Das ist die Sound Dann mach die Tür auf Warum hab ich das gewusst? Ich wusste es einfach Bruder, was machst du denn schon wieder? Ich wusste es einfach Ich hab kurz Anruf, du kommst zurecht, oder? Du bist so ein Volltrottel Ich wusste nämlich, dass er das macht Das macht er jedes Mal Ich dreh gleich durch Den Scheiß macht er jedes Mal mit mir Ich wollt schon gar nicht durchfallen, weil ich gewusst hab, dass das passieren Mit dieses Blödsstück Scheiße Bruder, dir geht's aber eh gut jetzt, gell? Ja, geht eh gut So Bruder, bist du von allen? Ja, Bruder, schau, was du machst Ich bin zwei Minuten bei dir und du haust in mein Scheiß-Auto oben Bruder, ich geh davon aus Und es ist jedes Mal dasselbe, halt die Fresse jetzt Bruder, du kommst zurecht, guck mal, siehst du Ich bin gleich wieder hier Blödsstück Scheiße Niemand macht mein Auto kaputt Außer ich Niemand Ich hab hier Angst Er ist mir so lust geballert Schau, ganz, schau Habibi, geht's dir gut? Ja, ist das schon das 15. Mal, dass du das machst, du Vollidiot Bruder, was laberst du, Victor? Ja, es ist jedes Mal dasselbe Ich fahr rein, du machst die Scheiß-Tür zu Ja, weil du jedes Mal dieselbe Scheiße abziehst Bist du noch mal ein Headshot von mir? Komm her, Knüppel, kriegst du einen drauf? Blödsstück Scheiße Ja, willst du nicht, jetzt prügeln oder was? Komm Lutsch am Tomfer, du Opfer Lutsch dran Blödsstück Scheiße Jedes Mal dasselbe mit dir Und du lernst einfach nicht dazu Du musst mal wissen, wer der Boss ist, du kleines Stück Scheiße Jedes Mal dasselbe, wenn ich mit meinem Scheiß-Auto hereinfahr Machst du's jedes Mal kaputt Und jetzt ruf den Scheiß-Krankenwagen Das ist der Sound, auf der Spendung Das hat er so verdient, Alter, das hat er so verdient Das hat er einfach so verdient, das Stück Scheiße Guck mal, wie er da liegt jetzt Das hat er so verdient Jetzt hab ich ihm mal gezeigt, wer der Boss ist, Alter Jedes Mal trollt er mich mit dem Scheiß-Ding hier vorne Jedes Mal, wenn ich da ruhig fahr Jedes Mal trollt er mich mit der Scheiß Jetzt hab ich ihm mal gezeigt, was ich davon halte So, jetzt kann er einen Krankenwagen rufen So, wie kriegt er das Ding jetzt auf hier? Ja, Leute, so geht's auch bald zu 7 um Irgendwann wird Mark Rumpel nett Und dann sieht's so aus Mark Rumpel ist sehr lieb und nett Aber irgendwann reicht's so, schau mal Ich ruf mal einen Krankenwagen, warte mal Ich glaube, jetzt ruf mal einen Krankenwagen Bruder, ich wollte gerade einen Krankenwagen rufen Was ist los? Bruder, du hast mir einen Schienbeingang, du blöder Stück Scheiße Ja, Krankenwagen musst du rufen, das darfst du nicht Das darfst du nicht, du musst den Krankenwagen musst du rufen Ich ruf den doch gerade an, Bruder Kannst du denn jetzt nicht einfach aufstehen, du blöde Stück Scheiße Der RP-Tiger? Wart doch, bis ich den anrufe, Bruder Jetzt wart doch mal Ich ruf den doch gerade an Bruder, was bist du für Stück Scheiße, Alter? Ja, du bist das Stück Scheiße Jedes Mal, wenn ich reinfahren, machst du dieselbe Scheiße Zeig dir mal, wer der Boss ist Weißt du, wer der Boss ist? Ja, zehn Jahre hab ich mir das angeguckt Zehn Jahre hab ich mir das angeguckt Wie ich durch das Scheiß-Tor fahren musste wegen dir Zehn Jahre Was, du kannst doch Wegen dir, echt, zehn Jahre mal Ist das mir schon passiert Du hast doch selber zugemacht Jetzt wart doch mal, bis Krankenwagen kommt Oh, warum hab ich den Names an? Halt dein Maul, Alter Ich geh selber zu Krankenhaus, Alter Du gehst nicht selber Du wartest jetzt auf Krankenwagen Ich geh zu Fuß, Alter, zu Krankenhaus Du wartest jetzt, bis Krankenwagen kommt Du Blödstück Scheiße Bleibst du mal auf dem Boden, bis der Krankenwagen kommt Das ist aber echt der RP-Tiger heute, ne? Das ist aber heute echt der RP-Tiger Guck mal, wie er rennt Soll ich den Friesen? Warte mal Ich Friesen mal Ich Friesen Du wartest jetzt, bis ein Krankenwagen kommt Hast du mich verstanden? Du wartest jetzt, bis ein Krankenwagen kommt Das sage mal Der muss warten, bis der Krankenwagen kommt Der versteht das nicht Ich rufe den doch an, aber er macht nichts Jetzt wart doch endlich mal, bis Krankenwagen kommt Bruder, meine Karre Ja, Bruder, der muss, der muss den Krankenwagen Bruder, jetzt warte doch, bis Krankenwagen kommt Das gibt's doch nicht Kannst du nicht fünf Minuten auf den scheiß Krankenwagen warten? Ich hab den doch schon gecallt, du Blödstück Scheiße Die fahren hier sonst komplett ohne Grund hin Meine Fresse, der checkt gar nichts Steaks, ooh, ee, baby Take me, play me All I wanna do is please Wanna spread like a disease Ooh, ee, crazy